Ich bin in einer sehr kleinen Stadt aufgewachsen. Ich bin in einer sehr kleinen Stadt aufgewachsen. Als Kind schien eigentlich alles groß zu sein. Als Kind schien eigentlich alles groß zu sein. Aber das ist wirklich ein kleines Stadt. Dies ist aber eine wirklich kleine Stadt. Dies ist aber eine wirklich kleine Stadt. Bu şehirde herkes birbirini tanır. In dieser Stadt kennt jeder jeden. In dieser Stadt kennt jeder jeden. Ich hatte viele Freunde in unserer Nachbarschaft. Ich hatte viele Freunde in unserer Nachbarschaft. Ich mache auch ein Foto von dir. Ich mache auch ein Foto von dir. Wir spielten zusammen auf den Straßen. Wir spielten zusammen auf den Straßen. Wir spielten zusammen auf den Straßen. Wir spielten mit ihr. Wir spielten mit ihrer Stadt. Wir spielten mit dieser Stadt. Wir spielten mit der gesamten Stadt. Als wir Kinder waren, hatte keiner von uns ein Handy. Als wir Kinder waren, hatte keiner von uns ein Handy. Als wir Kinder waren, hatte keiner von uns ein Handy. Hepimiz okulumuze yürüyerek giderdik. Wir gingen alle zu Fuß zur Schule. Wir gingen alle zu Fuß zur Schule. Wir gingen alle zu Fuß zur Schule. Der größte Spaß war, auf die Bäume zu klettern. Der größte Spaß war, auf die Bäume zu klettern. Die Bäume zu klettern. Der größte Spaß war, auf die Bäume zu klettern. Die Bäume zu klettern. Der größte Spaß war, auf die Bäume zu klettern. Wenn du deine Kinder verbracht hast, schreibst du uns? In was für einer Nachbarschaft hast du deine Kindheit verbracht? Schreibst du uns? Schreibst du uns? Schreibst du uns? Schreibst du uns? Untertitelung des ZDF, 2020 Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal!